Es ist underrated im negativen Sinn oder overrated? Hänsel und Grete, verehrten sich im Wald. Underrated, overrated, I love it. Die Schweiz ist leicht underrated. Die Leute wissen ja gar nicht, wie nett die Leute hier sind. Die sind so sympathisch. Die Berner sind langsam, die sollen mal aus Friesland kommen. Moin, Otto, oh moin, wie spät haben wir's? Moment mal, wo hab ich meine? Oh, ich hab die vorhin hier. Ich hab jetzt meine Brille gar nicht da. Das ist langsam, also kommt. Shirtsideale, das bin ich ja selber, also immer underrated. Leicht overrated, aber auch sehr interessant. Unnotwendig. Leuchttur, weit underrated, man muss sie sehen. Ich bin mit einem Läuftor aufgewachsen, ich brauch diesen Leuchtturm. Neuerdings finden da sogar Scheidung und Heiraten statt, dass es ein Standesamt da drin ist, also highly underrated. Es gibt einen Pilz über Leuchtturm, den muss man dringend mal besuchen, in Ostfriesland, aber das gehört, ist eine andere Geschichte. Weiter. Underrated. Haha, deswegen. I love it. SRF 3 SRF 3 3 3 3 3 3 4 4 4 5 5